Ey, ich hole mir jetzt, glaube ich, was zu trinken. Ist jetzt hier gleich eine Gerade? Ey, das ist wirklich, das ist super. Das ist eine richtig gute Gerade. Und let's go. Ich habe nur ein bisschen geplant. Oh Gott, was ist denn hier los? Hey! Bin du, Bubeer? Hey, Babe. Punk. Loser. Lass mich durch. Aus dem Weg. Meine Brüder treiben mich noch in den Wahnsinn. Tja, dann solltest du mal ein paar Stunden mit meinem Dad verbringen. Oh, ich wusste nicht, dass das so hoch ist. Schon besser. Na endlich, los geht's. Halt, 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 halt. Nein, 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 nein. Bro, look at this goofy old phone. What the fuck? How can I be homophobic? My bitches gay, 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 gay. I changed the bones two times a day. It's not your fault, it's pussy. Aaaaaaah. Bro, bro. Dauho. I just got my doho. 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 My name is Lyssa. My name is SIGGAAA. My name is Hoda. My name is QuickTime Player. Los, zieh dich aus und pack deine Koffer. Wo gehen wir hin? Oma Günther besuchen. Oh, nicht zur Oma nach Hause. Bei ihr riecht es immer nach alter, feuchter Frau. Ey, du verfettetes Hässlichkind. Du kannst deine Oma auch mal besuchen können. Ma, wir wollten dich gerade besuchen können. Ja, stimmt. Ich habe gerade noch mal gefragt, wann wir endlich mal wieder Oma besuchen gehen. Ey, duhst du noch mal schwindeln? Fahr mal zur Strafe nach Disneyland. Du hast gesagt, bei dir allen riecht es alt. Was hast du? Hau sie runter. Zur Strafe kriegt deine Mutter mit der Nacken bei Jane auf dem Arsch. Schau, Arsch.